Feinstaubfilter im Kamin nachrüsten. Ergibt es Sinn? In Deutschland gelten strenge Grenzwerte für Luftschadstoffe bei Holzöfen. Bis Ende 2024 müssen alte Öfen nachgerüstet werden. Ofenbesitzer haben 3 Optionen: Filter nachrüsten, den Ofen austauschen oder stilllegen. Feinstaubfilter lohnen sich selten. Sie verursachen hohe Kosten und die Ofentechnik bleibt veraltet und ineffizient. Filter können bei wertvollen Kachelöfen sinnvoll sein. Kachelofeneinsätze sind zwar teurer, aber effizienter. Die Umrüstpflicht hängt vom Typprüfdatum des Ofens ab, nicht vom Installationsdatum. Es gibt aktive und passive Feinstaubfilter. Aktive Filter brauchen Strom und sind etwas teurer, passive Filter sind günstiger, dafür aber wartungsintensiver.